Mindestlohn ist für uns eine der großen Forderungen für Koalitionsverhandlungen. Steuererhöhungen wären das Mittel, um Dinge umzusetzen wie mehr Geld für Bildung, Forschung und so weiter. Also sind kein Selbstzweck an sich. Unser Schulsystem gehört dringend reformiert, aber das ist eben eine Ländersache und leider keine Bundessache. Atomausstieg war wichtig, den haben wir in Rot-Grün beschlossen und leider ist er von der Merkel zurückgenommen worden und jetzt haben wir das Problem, dass man ihn nochmal machen muss. Große Koalition natürlich unter den Bedingungen, dass wir unsere Kernpunkte verwirklichen können. Florian Pronold ist ein guter Landesvorsitzender und auch ein persönlicher Freund von mir. Also die FDP, glaube ich, muss sich jetzt wieder auf ihre Kernthemen besinnen. Aber von meiner Seite gibt es natürlich keinerlei Häme, sondern es ist einfach ein politischer Prozess jetzt. Rente mit 67 ist für mich ein großer Fehler gewesen immer und wird es bleiben. Man muss den Leuten mindestens die Möglichkeit geben, dass sie nach 45 Jahren Arbeit, Erwerbstätigkeit abschlagfrei in Rente gehen werden. Bayerischer Wald ist und bleibt meine Heimat und das ist mein Ziel, dass ich eben den Bayerischen Wald im Bundestag in Berlin vertrete. Frauen in der Politik sind ungemein wichtig. Wir stellen ja über die Hälfte der Bevölkerung und ich glaube, in manche Dinge können sich Frauen besser hineinfühlen als Männer.